Der alte Teppich von Isolde Kurz Gelesen für LibriVox.org Der alte Teppich Auf diesem Teppich hat sein Fuß geruht, Ob das Geweb, das Alte, Unscheinbare, Noch seines Drittes teure Spur bewahre, Hier dunkeln Male wie verwaschenes Blut. Er hielt ihn heilig, wie sein bestes Gut, Nie wollt er, sagen sie, ihn von sich geben, Und oft geflickt, verblichen, Lag er neben dem Prunkbett, Wo des Toten Haupt geruht. War er ein Zeuge früher Liebesglut, Ein Pfand aus teuren, längst erstarrten Händen, Hat heimlich hier in den noch schlichten Wänden Mit zartem Fuß ein schönes Kind geruht? War's eine Mahnung, wie entbehren tut, Vielleicht in fremdem Land umhergetrieben, Das letzte Erb vom Väterherd geblieben, Auf dem noch gern des Mannes Fuß geruht. Ehe er hinunterstieg, zur dunklen Flut, Als schon des Todes Schauer ihn umwehten, Da haben, müd des Lebens Schlamm zu treten, Die lieben Füße hier zuletzt geruht. Nur wie geweihten Boden, unbeschut, Soll ihn mit Scheu hinfort der Fuß beschreiten, Ins heimlichste Gemach will ich ihn breiten, Den alten Teppich, wo sein Fuß geruht. Ende von Der alte Teppich Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja An dem kleinen Himmel meiner Liebe Von Erich Müsam Gelesen für LibriFox.org An dem kleinen Himmel meiner Liebe Will, mich düngt, ein neuer Stern erscheinen. Werden nun die anderen Sterne weinen An dem kleinen Himmel meiner Liebe? Freut Euch, meine Sterne, leuchtet heller. Strahlend steht am Himmel, unverrücklich, Eures jeden Glanz und macht mich glücklich. Freut Euch, meine Sterne, leuchtet heller. Kommt ein neuer Stern in Eurer Mitte, Sollt Ihr ihn das rechte Leuchten lehren. Junge Glut wird Euer Licht vermehren, Kommt ein neuer Stern in Eure Mitte. An dem kleinen Himmel meiner Liebe Ist ein Funkeln, Glitzern, Leuchten, Sprühen, Denn ein neuer Stern beginnt zu glühen. An dem kleinen Himmel meiner Liebe Ende von An dem kleinen Himmel meiner Liebe Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der Dichter von Stefan Zweig Gelesen für LibriVox.org Der Dichter Ging einer in die helle Sommernacht, Dem war schon längst die letzte Liebe tot. Er klagte nicht, doch Purpuren war entfacht, In seinem Herz der wunden Narben rot. Im Auge flackerte ein fremder Glanz, Des tiefen Leides späte Schmerzen zart. So schritt er stumm dahin, Ehrlicher Tanz war Führer ihm Am blassen Dämmerpfad. In reichem Frieden schimmerte das Land Wie eine Brust, die selig atmend bebt. Da fühlt er, wie der stille, weiche Hand Um seine heißen Pulse kühlend schwebt. Und schwellend flog aus tausend Kelchen her Ein Blühen, das von weiten Fernen kam, Wie dunkle Weine war der Duft so schwer, Der mild sein großes Weh gefangen nahm. Und traumgewandet zieht die Einsamkeit Ans Mutterherz den müden Träumer hin, Bis er vergessen Wirklichkeit und Leid Im Banne ihrer Rätselmelodien. Und Blütendäubeln stäubten in sein Haar, Die Stimme aber sang und ruhte nicht, Bis jeder Gramgedanke Traum nur war Und jeder Schmerz ein ewiges Gedicht. Ende von Der Dichter Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Forscher Von Stefan Zweig Gelesen für LibriFox.org Der Forscher Und manchmal wächst man leid zu wilden Qualen, Wenn ich da sehe, wie in hohlen, schalen, Gewohnheitsmenschen ein Gefühl erwacht, Dass sie so kläglich und so glücklich macht. Und ich, Mich türm im Geiste Welt auf Welten, Der dunklen Weisheit Rätselsprüche sie zerschelten, Zu reiner Klarheit stets Von meinem Blick. Doch mich verlangt nach jener Torenglück, Zu spüren, wie sich durch verschlossene Türen der Seele Ungekannte Stürme rühren, Bis sie erbebt vor innerlicher Kraft, Die sie vernichtet und dann neu erschafft. Und jeher Sehnsucht fasst mich, All mein Streben, Für dieses Glück der Liebe hinzugeben, Zu lassen, Ziel und Pfade und allein Nur einer von den Tausenden zu sein. Ende von Der Forscher Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Die Parze Von Ricarda Huch Gelesen für LibriVox.org Die Parze Über eine Heide Einsamkeit Schritt ein Alter Seiner Jahre müde Eine Parze saß vom Weg abseit Zog den Faden rastlos übers Kleid Sang dazu an einem öden Liede Weib, was singst du für ein Lied voll Grauen Bin die Parze Sang das Lied des Lebens Wer mich diese singend durfte schauen Mag mir seines Herzens Wunsch vertrauen Und das Höchste wünscht er nicht vergebens Mich gelüstet nach Besitze nicht Gib mir nur Damit ich sanfter sterbe Meines frühen Glückes ein Gesicht Zeig es mir im Abendsonnenlicht Seiner Zukunft Freue sich mein Erbe Doch die Parze schüttelte das Haupt Was du ehmals durftest Glück benennen War nur Glück Weil du daran geglaubt Deine Augen Matt jetzt unverstaubt Würden nimmermehr das Bild erkennen Selger Schleier Unsichtbare Zier Prangend in den reichsten Farben tönen Binden um der Kinder Augen wir Also auch vor einer Spanne dir Um den Blick ins Leben zu verschönen Schien sie nicht auch dir der Wonne voll? War dir nicht die ganze Welt zum Lieben? Weißt du Wie das Herz dir hoffend schwoll Doch das Leben nimmt sie gern als Zoll Keinem sind die Schleier allgeblieben Sprich nun Schlossi Was ist dein Begehr? Über dem gesunkenen Sonnenballe Kam die Nacht in schwarzen Tüchern her Deiner Schleier hab ich keinen mehr Sprach der Alte drauf Wir sanken alle Einer löste sich dem Andern nach Noch der Jugend Blondheit in den Lucken Unter meinem väterlichen Dach Lag die Welt vor meinen Augen brach Schicksalsweib Lass meinen Faden stocken Oder Bat er Mach mich wieder blind Denn zum Wunsch hast du mich geladen Mach mich glücklich Wie ich war als Kind Und sie schloss mit ihrem Finger lind Seine Augen Und zerriss den Faden Ende von Die Parze Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Die Entzückung an Laura Von Friedrich Schiller Gelesen Für LibriVox.org Die Entzückung an Laura Laura Über diese Welt zu flüchten Wähn ich Mich im Himmel meinen Glanz zu lichten Wenn dein Blick in meine Blicke flimmt Ätherlüfte träum ich einzusaugen Wenn mein Bild in deiner sanften Augen Himmelblauem Spiegel schwimmt Leierklang Aus Paradiesesfernen Harfenschwung Aus angenehmen Sternen Ras ich in mein trunkenes Ohr zu ziehen Meine Muse fühlt die Schäferstunde Wenn von deinem Wollust heißen Munde Silbertöne ungern fliehen Amoretten Seh ich Flügel schwingen Hinter dir die trunkenen Fichten springen Wie von Ophois Seidenruf belebt Rascher rollen um mich her die Pole Wenn im Wirbeltanze deine Sohle Flüchtig wie die Welle schwebt Deine Blicke Wenn sie lieber lächeln Könnten Leben durch den Marmorfächeln Felsenadern Pulselein Träume werden um mich herzuwesen Kann ich nur in deinen Augen lesen Laura Laura mein Ende von Die Entzückung an Laura Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Es tut wohl weh Von Jakob Julius David Gelesen für LibriVox.org Es tut wohl weh Wohl tut es weh Ein Kind gestorben wissen Doch größer Leiden Ist es sterben sehen Ernsthaft Doch still Das Herz von Gram zerrissen An seinem Krankenbettchen Tröstend stehen Und lächeln müssen Bis das Sein geschwunden Und Todesfrieden Sein Gesicht verklärt Begreifst du Was ich kummervoll empfunden Da deine Seele Mir sich abgekehrt Ende von Es tut wohl weh Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Geisterrache Der Zensor schlief Es war Mitternacht Da regt sich's in seinen Schranken Da standen die bleichen Geister auf Die ermordeten Gedanken Sie seufzten tief Sie seufzten schwer Sie wankten und schwankten Hin und her Und wehe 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 Er scholl's in des Mörders Nähe Ich hatte das arme Volk zu lieb Erhub der eine die Stimme Ich forderte das versprochene Glück Mit schlecht verbissenem Grimme Der dritte sprach Ich war munteres Blut Ich verwechselte einmal Zepter und Knut Der vierte Ich war ein Tadel Gegen den lästigen Adel Ich forderte Keck Das freie Wort Und ich die Gleichheit der Rechte Ich sagte Die Fürsten gehörten dem Volk Und ich Wir wären keine Knechte Ich höhnte die traurige Petition Ich aber rief Habt ihr vergessen schon? Unterdrückt Verbietet nur fleißig 1830 So sprachen sie alle In finsterem Kroll Und schwuren Rache zum Himmel Drauf wirts und schwirts Um des Schläfers Kopf Das böse Geistergewimmel Sie krochen durch Nase Durch Ohr und Mund Sie rissen am Haar ihn Sie stopften den Schlund Sie tobten auf seiner Stirne Sie schrien in seinem Gehirne Frühmorgens wurde dem Zensor verliehen Ein großer, langer Orden Er aber sah Stier auf das bunte Band Denn er war wahnsinnig worden An jenem Schrank in der Nacht darauf Hing er mit dem Ordensbande sich auf Und draußen hörten die Wächter Ein fürchterliches Gelächter Ende von Geisterrache Diese Aufnahme ist in der Public Domain Hinaus von Hubert Müller Gelesen für LibriVox.org Hinaus Über Berg und Tal und Kluft Lächelt Frühlingswetter Blau der Himmel Lindt die Luft Pfeilchen und Triseder Duft Nachtigallgeschmetter Hier im Freien will ich rasten Und die schwere Brust entlasten Von dem Dunst der Häuser gruft Toren, die voll Angst und Graus Noch in Hütten weilen Hört, der Kuckuck lacht euch aus Nur im duftgen Blütenstrauß Wird das Herz euch heilen Wahre Freude, wahrer Frieden Lieb und Lust ist euch beschieden Nur in Gottes grünem Haus Ende von Hinaus Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Kein Herz von Julius Sturm Gelesen für LibriVox.org Kein Herz Das ist der schwere Fluch, der auf uns ruht Dass wir gleich Kindern nach den Sternen greifen Und als Phantasten mit erhitztem Blut Irrsternengleich ins Ungemessene schweifen Dass wir, gestachelt durch der Lüste Glut Vom Baum die Früchte pflücken, ehe sie reifen Und wenn sie sauer sind, mit kindscher Wut Sie von uns schleudern und dann greinend keifen Uns fehlt die Kraft, uns fehlt das ernste Streben Das keine Mühe spart und keinen Schweiß Im Ringen um des Lebens höchsten Preis Künstlich im Treibhaus reifte unser Leben Pfad ist der Kern, wie auch die Schale gleist Tod ist das Herz, am Schwindel krankt der Geist Ende von Kein Herz Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Das Lachen von Alfred Petzold Gelesen für LibriVox.org Das Lachen Ein großes, irrsinniges Lachen hängt im Dunkel der Nacht Über einer gewaltigen Schlacht Wenn der Mond aufsteigt und sein Leuchten fällt Auf die blutende, schreiende Erde Da lauschen vielkeuchende Männer und Pferde Hinüber in eine andere Welt Und sie glauben, das Gesicht Gottes zu schauen Blass und zerkrampft, ein eisiges Lachen hineingestampft Von hunderttausend weinenden Frauen Ende von Das Lachen Diese Aufnahme ist in der Public Domain Mit zwei Worten von Konrad Ferdinand Meier Gelesen für LibriVox.org Am gestarte Palästinas Auf und nieder, Tag um Tag London, frug die Sarazenin Wo ein Schiff vor Anker lag London, bat sie lang vergebens Nimmer ward sie müd und zag Bis zuletzt an Bord sie brachte Eines Bootes Ruderschlag Sie betrat das Deck des Seglers Und ihr wurde nicht gewährt Meer und Himmel, London, frug sie Von der Heimat abgekehrt Suchte, blickte Durch des Schiffers ausgestreckte Hand Belehrt nach den Küsten Wo die Sonne sich in Abendglut verzehrt Gilbert, fragt die Sarazenin Im Gedräng der großen Stadt Und die Menge lacht und sputtet Bis sie dann Erbarmen hat Tausend Gilbert gibt's in London Doch sie schreitet nimmermatt Labe dich mit Trank und Speise Doch sie wird von Tränen satt Gilbert, nichts als Gilbert Weißt du keine anderen Worte, nein? Gilbert, hört, das wird der Weiland Pilger Gilbert Beckett sein Den gebräunt in Sklavenketten Glüherwüste Sonnenschein Dem die Bande löste heimlich Eines Emirs Töchterlein Pilgrim Gilbert Beckett Dröhnt es Braust es längst der Themse Strand Sieh, da kommt er ihr entgegen Von des Volkes Mund genannt Über seine Schwelle führt er Die das Ziel der Reise fand Liebe wandert mit zwei Worten Gläubig über Meer und Land Ende von mit zwei Worten Pfad zu schrägen Durch des Schneefelds jungfräulicher Flur Kindisch ist Und köstlich soll ich beginnen Wenn der Wald dir um die Sterne rauscht Oder mit bestrahlten Gletscherzinnen Deine Seele leuchtende Grüße tauscht Ende von Neuschnee Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Markus Christopher Die Rache von Ludwig Uland Gelesen für LibriVox.org Die Rache Der Knecht hat erstochen den edlen Herrn Der Knecht wär selber ein Ritter gern Er hat ihn erstochen im dunkeln Hain Und den Leib versenket im tiefen Rhein Hat angelegt die Rüstung blank Auf des Herren Ross sich geschwungen Frank Und als er sprengen will über die Brück Da stutzet das Ross und bäumt sich zurück Und als er die güldenen Sporen ihm gab Da schleudert's ihn wild in den Strom hinab Mit Arm, mit Fuß, er rudert und ringt Der schwere Panzer ihn niederzwingt Ende von Die Rache Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Die Spinnerin Von Johann Wolfgang von Goethe Gelesen für LibriVox.org Die Spinnerin Als ich still und ruhig spann Ohne nur zu stocken Trat ein schöner junger Mann Nahe mir zum Rocken Lobte, was zu loben war Sollte das was schaden? Mein, dem Flachse gleiches Haar Und den gleichen Faden Ruhig war er nicht dabei Lies es nicht beim Alten Und der Faden riss in zwei Den ich lang erhalten Und des Flachses Steingewicht Gab noch viele Zahlen Aber ach, ich konnte nicht Mehr mit ihnen prahlen Als ich sie zum Weber trug Fühlte ich was sich regen Und mein armes Herze schlug Mit geschwindern Schlägen Nun, beim heißen Sonnenstich Bring ich's auf die Bleiche Und mit Mühe bück ich mich Nach dem nächsten Teiche Was ich in dem Kämmerlein Still und fein gesponnen Kommt, wie kann es anders sein Endlich an die Sonnen Ende von Die Spinnerin Diese Aufnahme ist in der Public Domain Urania Von Jakob Michael Reinhold Lenz Gelesen für LibriVox.org Urania Du kennst mich nicht Wirst nie mich kennen Wirst nie mich nennen Mit Flammen im Gesicht Ich kenne dich Und kann dich missen Ach, mein Gewissen Was peinigest du mich Dich missen Nein Für mich geboren Für mich verloren Bei Gott Es kann nicht sein Sei hoch dein Freund Und groß und teuer Doch ist er treuer Als dieser Der hier weint Und dir missfällt Oh Nachtgedanken Kenn ihn Den Kranken Sein Herz Ist eine Welt Ende von Urania Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Versöhnung von Johann Ladislaus Pürger Gelesen für LibriVox.org Versöhnung Wie ich im fahlen Abendlicht Durch Waldesdunkel schreite Das Frührot durch die Zweige bricht Und strömt nach jeder Seite Da seh ich an den Stamm gelehnt Den armen Centen sitzen Und wie die heiße Träne brennt Ihm aus den Augen blitzen Ich fragte gern, was ihn betrübt Ob ein Verrat, den man verübt An seinem treuen Herzen Der Grund sei seiner Schmerzen Ach wie der Ärmste mich erschaut Da fährt er auf bei Hände Mit einem dumpfen Schmerzenslaut Als nahte sich sein Ende Es ist für den Der nichts mehr hofft Nach großen Herzens Wehen Ein Qualen voller Anblick oft Den Tröster zu ersehen Er starrt umher Mir schien es fast Mein Mitleid selbst sei ihm verhasst Zwei schwere Tropfen drangen Herab an seinen Wangen Doch siehe Alpenmelodie Tönt jetzt vom Berg herüber Sie spricht von unverletzter Treu Und geht ins Jauchzen über Er fleugt dahin Sein Name tönt Ihm wohlvoll entgegen Und beide fühlen schnell versöhnt Der liebe reichen Segen Ich sah mich jetzt in Tränen stumm Nach meinem Pilgerstabe um Und konnte fast die beiden Um jenes Glück beneiden Ende von Versöhnung Diese Aufnahme ist in der Public Domain Warnung Von Johann Wolfgang von Goethe Gelesen für LibriVox.org Warnung Am jüngsten Tag Wenn die Posaunen schallen Und alles aus ist Mit dem Erde leben Sind wir verpflichtet Rechenschaft zu geben Von jedem Wort Das Unnütz uns entfallen Wie wird's nun werden Mit den Worten allen In welchen ich so liebevoll Mein Streben Um deine Gunst Dir an den Tag gegeben Wenn diese bloß An deinem Ohr verhallen Darum bedenk O Liebchen Dein Gewissen Bedenk im Ernst Wie lange du gezaudert Dass nicht der Welt Solch Leiden widerfahre Werd ich berechnen Und entschuldigen müssen Was alles Unnütz Ich vor dir geplaudert So wird der jüngste Tag Zum vollen Jahre Ende von Warnung Diese Aufnahme Ist in der Public Domain An die Weltverbesserer Von Annette von Droste-Hülshoff Gelesen Für LibriVox.org An die Weltverbesserer Pochest du an Poch nicht zu laut Ehe du geprüft Des Nachhalts Dauer Drückst du die Hand Drück nicht zu traut Ehe du gefragt Des Herzens Schauer Wirfst du den Stein Bedenke wohl Wie weit in deiner Hand Wird treiben Oft schreckt ein Echo Dumpf und hohl Reicht goldner Hand Dir den Obol Oft trifft ein Wurf Des Nachbars Scheiben Höhlen gibt es Am Meeresstrand Gewaltgestallaktizendome Wo bläulich zuckt Der Fackelnbrand Und Kähne gleiten Wie Phantome Das Ruder schläft Der Schiffer legt Die Hand dir Angstvoll auf die Lippen Ein Reusper nur Ein Fuß geregt Und donnernd Überm Haupte schlägt Zusammen dir Die Riesenklippe Und Hände gibt's Im Orient Wie Schwäneweiß Mit blauen Malen In denen zweifach Feuer brennt Als Geldes Liebesglut Zu zahlen Ein leichter Tau Hat sie genäst Ein leises Zitternd Sie umflogen Sie fassen krampfhaft Drücken fest Hinweg, hinweg Du hast die Pest In deine Poren Eingesogen Auch hat ein Dämon Einst gesandt Den giftigen Pfeil Zum Himmelsbogen Dort rührt ihn Eines Gottes Hand Nun starrt er In den Ätherwogen Und lässt der Zauber Nach Dann wird Er niederprallen Mit Geschmetter Dass das Gebirg In Scherben klirrt Und durch die Erde Adern irrt Fortan das Gift Der Höllen Götter Drum poche sacht Du weißt es nicht Was dir mag Überm Haupte schwanken Drum drücke sacht Der Augenlicht Wohl siehst du doch Nicht der Gedanken Wirf nicht den Stein Zu jener Höhe Wo dir gestaltlos Form und Wege Und schnelltest du ihn Einmal je Sofall auf deine Knie Und Flehe Dass ihn ein Gott Berühren möge Ende von An die Weltverbesserer Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Die Zauberin im Walde Von Josef von Eichendorf Gelesen für LibriVox.org Die Zauberin im Walde Schon vor vielen, vielen Jahren Dunkle Worte Zwar, als ob ich sie verstünde Und wie ich so sinnend Und wie ich so sinnend atme Stromeskühl und Waldesdüfte Und ein wundersam Gelüsten Mich hinabzog nach den Klüften Sah ich auf kristallenem Nachen Tief im Herzensgrund erschrocken Eine wunderschöne Frau Ganz um Wald von goldenen Locken Und von ihrem Halsbehände Tät sie lösen Eine Kette Reicht mit ihren weißen Händen Mir die allerschönste Perle Nur ein Wort von fremdem Klange Sprach sie da mit rotem Munde Doch im Herzen ewig stehen Wird des Wortes geheime Kunde Seitdem saß ich wie gebannt dort Und wenn neu der Lenz erwachte Immer von dem Halsgeschmeide Eine Perle sie mir brachte Ich bag all im Waldesgrunde Und aus jeder Perl der Frau Sproste eine Blum zur Stunde Wie ihr Auge anzuschauen Und so bin ich aufgewachsen Tät der Blumen treulich warten Schlummert oft und träumte golden In dem schwülen Waldesgarten Fortgespült ist nun der Garten Und die Blumen all verschwunden Und die Gegend wo sie standen Hab ich nimmer mehr gefunden In der Fern liegt jetzt mein Leben Breiten sich wie junge Träume Schimmert stets so seltsam lockend Durch die alten dunklen Bäume Jetzt erst weiß ich, was der Vogel Ewig ruft so bange, bange Unbekannt sieht's ewige Treue Mich hinunter zu dem Sange Wie die Wälder kühle Rauschen Zwischendurch das kalte Rufen Wo bin ich so lang gewesen Oh, ich muss hinab zur Ruhe Und es stieg vom Schloss hinunter Schnell der süße Florimunde Weit hinab und immer weiter Zu dem dunkelgrünen Grunde Hört die Ströme stärker rauschen Sah in Nacht des Vaters Burge Still erleuchtet ferne stehen Alles Leben weit versunken Und der Vater schaut vom Berge Schaut zum dunklen Grunde immer Regte sich der Wald so grausig Doch den Sohn erblickt er nimmer Und es kam der Winterbalde Und Filenze kehrten wieder Doch der Vogel in dem Walde Sang nie mehr die Wunderlieder Und das Waldhorn war verklungen Und die Zauberin verschwunden Wollte keinen anderen haben Nach dem süßen Florimunde Ende von Die Zauberin im Walde Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Die Zauberin im Walde